Vertraue und glaube, es hilft, die göttliche Kraft! Du tust einfach alles für mich. Du unterrichtest mich. Du kochst für mich. Bin ich eine Belastung? Schätzchen! Ich könnte mehr tun. Ich bin deine Mom. Es ist mein Job, für dich da zu sein, wenn du mich brauchst. Und du brauchst mich. Verscheinigung über Namensänderung. Geht's dir gut, Mom? Natürlich geht's mir gut. Ich hab ja dich. Keine Internetverbindung. Die Medikamente vernebeln dir die Sinne. Was hast du? Schätzchen? Lass mich jetzt raus! Du brauchst mich. Sie müssen mir helfen. Chloe? Gute Nacht, Schätzchen. Du brauchst mich. Stop! Stop! Du hast es rausgefunden. Du brauchst mich. Desk Morerouf. Du hast es? Du brauchst mich. Du brauchst mich. Vielen Dank.